Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Lifeless Planet. Wir sind hier in den grünen Ländern. Die Aelita ist zu der Mutterpflanze geworden und ich glaube, sie möchte uns helfen, zum Zurückkommen. She saved my life. She saved the entire planet. Ja, gell. Die Frau, dieser Frau, der ich gefolgt bin, ist weg. Also die Frau, der ich gefolgt bin, ist weg. Ist noch schwierig auf Schweizerdeutsch gerade übersetzen. Ah ja, eigentlich ist sie immer noch da. Überall um mich herum. Sie hat sich am Monster geopfert, um diesen Planeten zu retten. Sie hat bereitwillig ihr lebensrettendes Heilmittel geteilt. Auf eigene Gefahr. Ich könnte mir vorstellen, dass sie sich da eher wohlfühlt, verschmolzen mit dem seltsamen und schönen Ökosystem. Sie fühlt sich sicher wohler als in der Gesellschaft von primitiven Menschen, wie ich einer bin. Wie auch immer, sie hat mein Leben gerettet und das von unzähligen anderen Wesen auf diesem Planeten. Jupp, und ich denke eben auch, dass das auch so ein Wesen ist. Haben wir jetzt gerade darüber gerasmet? Das sieht verdammt Psycho aus. So sieht es aus, als ob es rückwärts laufen würde. Aber es läuft vorwärts. Verdammt Psycho. Too much drugs! Ui, ui! Wir haben es geschafft, he? Jetzt kommt man da noch rüber. Und da noch runter. Und der Sound bricht einfach ab. So schade. So schade. Okay. Nein. Das ist genau meine Lieblingsfarbe. Ich liebe es da. Aber langsam kommt schon ein bisschen Augenkrebs über. Also. Oder Augen-Aids. Eins von beiden tut meinen Augen weh. Okay. Und da kommen die Spuren raus, he? Die sich auf dem ganzen Planeten wieder verteilen können. Cool. Da-da. Da-da-da-da. Dort ist noch mal etwas von Menschenhand gebaut. Wie heisst das Gebiet? Ah, immer noch die grünen Länder. Ich habe gedacht, es kommt ein neuer Name. Alright. Was ist das Sache da? Okay. Das Portal auf... Does lead back to Earth, but hundreds of years in the future. Jupp, wir lesen es noch ganz. Das Portal auf diesem Planet ist ein Einweg-Transportmechanismus, wie wir nach unserer Ankunft herausgefunden haben. Wir haben ursprünglich angenommen, es ist wie jedes andere Portal, wo wir nach Belieben über das gleiche Portalgerät zurückkehren können. Aber das war nicht der Fall. Glücklicherweise haben wir dann das zweite Portal, das Abreiseportal, entdeckt, das uns wieder heim bringen kann. Das aus zwei Portalen bestehende System ist eigentlich sehr effizient für Transportzwecke und wir bauen unsere Siedlungen darauf auf, dass wir bei Bedarf hin und her reisen können. Also was wir zuerst nicht begriffen haben, ist die durch Portalreisen verlorene Zeit. Der
Der Transport verläuft sehr schnell, aber die Zeiten auf der Erde und auf dem Planeten sind nicht synchron. Wir haben sehr schnell erkannt, dass in einer Woche in der Welt ein Monat auf der Erde vergangen ist. Wo die Portale ausgefallen sind, ist die Diskrepanz enorm geworden. Wo das Portal von der Ankunft, das Portal von der Ankunft ausgefallen ist und so viele Menschen getötet worden sind, haben wir Angst gehabt, das Portal von der Abreise zu nutzen, um auf die Erde zurückzukehren. Im Laufe der Zeit haben wir angefangen, die Sachen auf der anderen Seite zu sehen, die uns unbekannt worden sind. Es sind komische, hoch aufragende Strukturen gewesen, die viel weiter fortgeschritten sind als alles, was wir je zuvor gesehen haben. Ein paar haben geglaubt, dass das Portal die Heimatwelt von der Portalerbauer neu kalibriert hätte. Aber ich habe die Wahrheit erkannt. Bilder in diesem Portal sind von der Erde gewesen, aber Jahrhunderte in der Zukunft. Leider haben wir unsere Hypothese angesichts der völlig instabilen Energiereaktion vom Portal nie getestet. Es ist viel wahrscheinlicher gewesen, dass wir einen tragischen Transportunfall erleben würden, wenn unsere Kameraden die Hause versuchen würden, zu uns zu erreichen. Es gibt keine Freiwillige und darum auch keine weiteren Gelegenheiten, bevor das Portal dunkel und kalt geworden ist. Im Nachhinein wünschte ich, wir hätten unsere Chancen genutzt. Okay, Straub. Also da komme ich nicht rein. Aber irgendwo muss es ein Portal geben in diesem Fall. Ja, vielleicht, Leute, kommen wir auf die Erde zurück, aber eben hunderte Jahre in der Zukunft. Vielleicht aber auch werden wir auf der Strecke dorthin für immer und ewig verloren in Zeit und Raum daher segeln. Vielleicht zerreißt es uns auch in Einzelteile, bevor wir überhaupt durchs Portal durchgehen können. Wie in Resident Evil das Lasergitter. 100'000 Stückchen. Schöne Viereckchen. Mal schauen, was uns da erwartet. Das Portal mit einem Bild. Nur was für ein Bild. Eben, also sie sind ziemlich sicher, dass es die Erde ist. Die Mutterpflanze dort. Ah, und dann nochmal eine. Okay. Ja. Machen wir uns auf den Weg. Und dort hinten ist nochmal eine. Ich glaube, der Planet kann sich erholen. Ob mit oder ohne uns. Er wird sich erholen, wieder aufblühen und die Pflanzen können ihr Leben fortsetzen. Wir aber werden versuchen, heimzukommen auf Mutter Erde. Und ob wir es schaffen oder nicht, liebe Leute, mir hat das Spiel gefallen. Es war etwas anderes als 0815. Und jetzt wird gerade die Brücke abstürzen und wir werden für immer und ewig in den Tod fallen. Nein, ist cool, wir haben es geschafft. Ja, es sind wirklich komische Gebäude, hä? Ich bin ein bisschen nervös. Ein bisschen. Wenn wir dort nochmal auf den Schalter drücken. Oder ist es schon angeschaltet? Hat es die Elite uns ermöglicht, mit ihrer Energie für uns, für unsere Heimreise zu sorgen? Ich laufe mal dahin. Nein, es ist nur ein Markierungsstein. Also, liebe Leute, es hat mich gefreut. Wir sehen uns in einem anderen Spiel wieder. Bis dann. Peace. As I understand, you've kept your wife on life support. It sounds like you haven't been able to let her go. Actually, I did it for her. I want to give her every Willkommen chance, zurück. even if I'm not here. Das sieht schon aus wie die Erde, hä? Also seine Frau ist immer noch an lebensverlängernden Sachen gegangen, wo er gegangen ist. Wow. Ja,
es sieht ein bisschen anders aus, ja. Bis dann. Jetzt ist es glaub fertig. Peace. What will you miss most about Earth? First of all, and then Earth itself. All of it. She saw the beauty of this planet long before I did. You truly loved her. Of course. And if you lose someone you love, even 20 light years probably isn't enough distance to make you stop missing them.